Meine Damen und Herren, Sie hören und sehen als Uraufführung eine dadaistische Präsentation. Die Knochenmuse. The Secret Life of Lucy Brownish. Begattungsgespräch. Guten Tag, Bruder Prophetikus. Guten Tag, Schwester Feinsinn. Wie geht es dir, Bruder Prophetikus? Ich kann nicht klagen, Schwester Feinsinn. Worte des Wadenzüchters. Ob knackig oder paarig, rasiert oder haarig, blassbraun oder rot, die Braunen sind im Angebot. Wirklieb wunderlich, wollte mehr Schlagseite und lag mit dem Pflauenbärt deswegen andauernd in den Seilen. Was beißt mich in die Nadelschnur? Es ist die freche Kreatur. Sie springt mich an. Mit einem Satz. Ich rufe Platz. Sie hört aber nicht. Das Biest. Erlauben Sie, Allerwertester, ein Wort des Fluches. Wir schreiben das Jahr 2013. Was geschah gestern um die gleiche Stunde? Wie viele Pinguinpärchen tanzten den Tango? Lauter dämliche Fragen. Zwölf Uhr mittags. Spiel mir ein Lied! Spiel mir etwas! Spiel Maschinenfestes! Die Aluminiumausführung wirkt schnell taub. Und das ist die Wahrheit. Der Vollkornmond ist unbewohnt. Ein Vollkornmündchen seinem Kind bemerkt er, wie die Zeit verrinnt. Stein auf Schlag, Korn auf Korn. Lassen Sie uns sezieren. Wegen Steuerschädlichkeit können beide in eine kapitalbildende Lebensversicherung das Risiko nicht einzeln erhöhen. Wegen Steuerschädlichkeit kann bei der Umwandlung in eine kapitalbildende Versicherung das Risiko nicht einzeln erhöht werden. Beinenlauf an der Nordspecklenburger Hallisch.
Dein Lieblingsreim, mein Lieblingslied, ist uns verspielte Weise. Wenn Palma Funkel frech zitiert, auf Palmströms letzter Reise. Die Mütz ist mir mit dicht nütz. Aus Zorn vor Zahl und Ernst der Zeit entkamen die Bekümmernis und Zastro Dreibeins Abzählreim zu zweit mit Sinn und sachverwandten Drachen. Es spricht der Schädel. Mein Vermächtnis klingt taub zum zweiten Jahr Gedächtnis. Am leeren Fass gehabt ich wohl, denn innen ist es hohl, wie ich. So fragt man sich, die Kuchenteller große Plage. Ich fand den Satz nicht überzeugend. Ich suchte Hahnemann, doch ich fand Sinn. Schmalkogel.